Das sind hier alles Täter, die alle dazugehören. Man dachte, dass eine Zeit lang man packt das, indem man das Fenster alles auflässt und so. Ne? Und wir noch reinhaut, dass wir es einatmen, aber wir haben immer weitergemacht. Man belauert uns immer, ne? Man will es schaffen, dass wir nicht hochkommen, wenn wir mit der Shopper kommen. Da müssen wir besonders vorsichtig sein. So, und jetzt hat man eben zwischendurch, habe ich ja mal gesagt, Fenster geschlossen, schnell im Treppenhaus. Wir müssen ja jetzt vorher lüften, weil das schon so toll ist. Und dann gehen wir erstmal wieder rein und lassen es lüften. Sonst bleibt hier nichts anderes übrig. So toll ist das wieder im Treppenhaus. So Nachweise werden hier nicht erbracht, Vertrauen zur Polizei und so ist natürlich nicht da. Sie wussten es und wollten es nicht. Und auch damals habe ich das richtig interpretiert, wie der sah, wie die Kerze verbrannt war, wusste genau, dass ein bestimmtes Gas drin ist, der Polizist. Hat er gesagt, machen Sie mal ein Fenster auf. Er hat sich richtig erschrocken, wie die Kerze aussah. Ja? Sein Blick und so. Und auch hier, das war totale Routine, was sie da abgezogen haben, sich gefreut, dass wir dort reingefahren sind. So, und dann hat man mal kurzfristig ein bisschen nachgelassen und dann ging es mir voll wieder los. Seitdem uns Dr. Heroini im Palmgarten da so beäugt hat. So, man ist hier ständig an uns dran. Die Polizei macht die hier Lärm mit. Ich glaube hier auch nicht mehr an Zufall. Auch mit den Schreihälsen und so. Polizei tat dumm. Und auch wie die Autos da standen, wie wir das mal geschildert haben. Ne? Zum Glück hast du es fotografiert. Das wollte ich damals gar nicht, weil wir haben es nicht nötig. Auch das war keinerlei Zufall. Das war alles einfach nur für uns. Und jetzt hat man ja auch wieder ein Polizeiauto vorbeigeschickt, das haben wir schon hochgeladen, ja, nicht? In unseren Sicherungen kann man sich angucken, denn ausländische Sicherheitsdienste. Und zwar habe ich da den Transporter gefilmt, der hier aufhatte, der schön Lärm gemacht hat, schön mit Resonanzraum, dass es schön laut ist, bei uns hier Druck getan hat, für nichts, ne? Er hätte noch nie stehen dürfen, ne? Man hat es ja einfach wieder kaputt gemacht und hier tut man immer wieder dumm und wir müssen das Zeug dann wieder einatmen. Die Autos, die unter unseren Fenster stehen und davor. Ne? Das geht nur darum. Immer zusätzlich was, die wissen ja, wir haben Lüfter an, damit wir schön mit reinziehen. Immer, das könnte dann reichen und deshalb probiert man das alles weiter. So, und das andere ist ja auch schon oben mit den Behältern da bin ich so dicht rangegangen. Die dann ständig ausgaben und das bisschen, das hilft dann schon. Ne? Und dann braucht man dann ja auch bloß nur noch Reinigungsmittel an, wenn man so vorbeschädigt ist. Ne? Also in Polizeirevier, in der Gerichte und so, da muss dann auch kein Narkotiker drin sein. Da gibt es ja ganz starke Reinigungsmittel, die dann auch schon schön wirken. Ne? Weil wir atmen das ja die ganze Zeit an, kein anderer. Genauso hat man es wieder in der Kleidung. Genau, es läuft alles genauso ab. Nichts anderes. So, und hier war man jetzt ein paar Mal bei und hat das Fenster einfach nochmal wieder zugemacht. Also das gefällt Ihnen gar nicht, dass wir das Fenster weiter aufmachen. Also das ist wunderbar. Also wir machen alles genau weiter so, wie wir es immer gemacht haben. Jetzt müssen wir das zweimal machen, weil man das Fenster nicht aufmacht. So, und jetzt haben sie einmal vorgetäuscht, das Fenster aufmacht. Ich weiß genau, dass das Fenster zu war, mit mal das Fenster auf. Ne? Weil das kann man natürlich auch kurz, denn auch plötzlich geht einer schnell raus und rein, wieder und macht das Fenster auf, dass wir denken, Fenster war auf. Fenster war nicht auf, das können wir noch sehen. Weil man versucht hier alles, man kämpft um alles. Und das möchte ich Ihnen auch nochmal sagen. Also, als es so doll war, als wir das wieder vermeldet haben, wie sehr doll das im Hausflur war, sofort fuhr da einer noch mit dem Fahrrad um uns rum und hat uns ganz genau angeguckt. Weil ich wackelte so, ich habe ihn nicht genau, weil das ist eine hohe Auflösung und dann, das ist nur ein Billiggerät, ein Billigaufnahmegerät. Ne? Dann habe ich immer zu tun, sie draufzukriegen, auch wenn sie fahren. Also Sie sollten das genau sehen, Sie müssen den ja gar nicht erkennen, den Fahrradfahrer. Dass er um uns kreist und uns genau anguckt und so weiter. Wir gingen sofort los. Wir wollten diesmal nicht stehen bleiben. Wir wollten ja diese Reaktion haben, damit Sie es auch ganz genau sehen, dass da man wartet, was wir eingearbeitet haben und will das sofort sehen. So, und so werden wir den ganzen Tag nur beglotzt von diesen Idioten. Den ganzen Tag. Sofort fordere ich nochmal Schutz. Sofort fordere ich, dass wir einen Rückzugsraum haben, wo keiner ist. Ich will von Krankenhaus. So, und wir haben auch nochmal alles andere ausgewertet mit der Gerichtsbarkeit, Sozialgericht und so. Selbstverständlich wird man uns da nicht rausegeln, selbstverständlich werden wir uns da weiter ranwenden. Selbstverständlich nimmt man auch unsere E-Mails ein und handelt dann auch. Ne? Selbstständig. Weil ich habe da keine Lust. Das geht da dann wieder los. Ne? Dann werden wir da platziert, wie im
Jobcenter, da wissen wir auch nicht genau, ob da was drin war. Da ging ja gar keiner weg, die haben alle dann nur wieder für uns gewartet und dumm getan. Das war da ganz komisch. Ne? Da können wir nicht genau sagen, ob da was war oder ob da nichts war. Das möchte ich mal eindeutig sagen. Sie haben es ja auch jetzt live erlebt, weil das kriegt man nicht unbedingt mit. Manche riecht man nicht. Ne? So, man rückte da auffallend dicht an uns ran und das war schon sehr komisch. Oder nicht? So, und deshalb, da habe ich keine Lust zu. Darauf muss ich dann achten. Und dann tut man da wieder dumm und man versucht hier irgendwelche Macht zu demonstrieren in ihren Gerichten. Da gab es nur absichtliche Fehlurteile gegen uns. Bis heute wurde nicht aufgeklärt, was da passiert ist mit meiner Frau. Man beseitigt also hier in deutschen Gefängnissen einfach Menschen. Die Ärztin kam gar nicht. Es ist unglaublich. Meine Frau sah garantiert ganz schlecht aus und so eine durstige Schwester kann das gar nicht einschätzen. Man hat bloß Show gemacht, damit erstmal das Wachpersonal raus ist. Jeder wusste genau Bescheid, was da läuft. Wer weiß, wie viele da einfach im Auftrag des organisierten Verbrechens beseitigt werden. Das möchte ich auch nochmal sagen. Und bis heute wissen wir nicht, warum meine Frau eingesperrt wurde. Ich weiß nicht, wozu wir das Geld zahlen mussten. Wir vermuten, dass es auch eine Versandhaussache ist. Erinnere noch mal, man wusste früh Bescheid mit unseren Doppelgängern und hat sie hier weiter agieren lassen. Und ich glaube heute auch nicht mehr, dass diese Doppelgänger hier nicht kriminell waren. Also der Polizist, der uns das eindeutig sagte, dass wir nicht kriminell geworden sind, hat gelogen. Auch das wird wieder vertuscht. Warum sollen sie? Weil wir haben uns natürlich bemüht und besonders aufgepasst, dass man uns hier nichts hineinzieht. Ist doch wohl logisch, dass wir hier wenigstens nichts haben. Nichts bestellt, gar nichts gemacht, damit man dann nichts machen konnte. Absolut nichts. Und immer wieder wollte man uns zu irgendwas nötigen. So, und weil wir wollten das ja. Wir kannten das ja, wie man uns da überall hineingehetzt hat in Rostock. So, und warum sollen unsere Doppelgänger hier nicht weiter bestellt haben und dumm getan haben? Die haben das doch so einfach. Der Schufa gibt dann die falsche Auskunft, da sitzt es auch. Das muss man da erstmal begreifen. Und wir haben uns gewundert, dass wir nicht eine Auskunft von der Schufa haben. Was haben wir da für Geld hingeschickt, was denn gleich diese Drogensüchtigen da einstecken? Was haben wir durch, um Auskunft zu kriegen von der Schufa? Was haben wir da durch? So, und warum haben wir diese Auskunft nicht gekriegt? Auch das ist jetzt einfach. Sie sollten uns doch langsam kennen. Na, dann hätten wir doch sofort verstanden, was los ist. Wenn nicht wir merken, was da für Mengen sind, hätten wir sofort gesagt, da muss irgendwas anderes sein. Und da hatte man Angst, dass wir auf Doppelgänger kommen. So, das hat man uns total gesperrt, Doppelgänger, wie einige Sachen. Hätte man da bei der Polizei die richtigen Fragen gestellt oder sich mit uns vernünftig unterhalten. Sofort wären wir darauf gekommen, das wollte man nicht. Und wie gesagt, wir wurden dann höflichst hinausgebeten, weil das reichte, wie ich dann sage, ne, dass ich hier vor Gericht gehe, dass hier jeder dran ist, dass ich dafür sehr viel Geld ansetzen werde. Das lasse ich mir nicht gefallen. Das macht keiner mit mir. Dazu reicht es bei einigen hier im Kopf nicht aus. Oder? So, ruckzuck waren wir weg. Ruckzuck weg. So, vorher kam kein systematisches Gespräch zusammen, ne? Kann man sagen, weil wir waren natürlich betäubt. Man kannte den Termin und hat besonders viel eingeleitet. Ich hatte riesige Probleme mit Reden, du auch. Wir sind immer ins Tausende gekommen, wir waren nicht präzise genug. Das ist unglaublich, ne, Leute? Man hatte keine Lust, uns zu helfen. Man hatte aber dann kurz unsere Homepage hoch auf und man hat da ja vorher nie reingeguckt. Das interessiert ja keinen. Aber andere Polizisten haben da auch privat reingeguckt, also das möchte ich bestätigen. Schon wie sie mit uns geredet haben, da war mehr. Da war schon persönlich überzeugend. So, und ich möchte auch nochmal sagen, also möchte nicht ausschließen, weil ich sollte ja den Lüfter ausstellen, weil den Polizisten so kalt wurde. Und das war der große Fehler. Und die anderen, der ging ja kurz raus, dieser Arzt. Ich habe ja noch gesehen, wie er rausging.
Und die andere auch. Und plötzlich gingen sie wieder ins Bad rein. Dann sollen sie Informationen bekommen, sie können im Bad stehen, das wird nicht begangen. Also nur noch der Raum, wo ich bin. Ich möchte nicht ausschließen, dass ich einen Lüfter ausmachen sollte, weil die Wirkung toller werden sollte, dass der Polizist Bescheid wusste. Weil das ist so komisch, weil ich habe gleich gesagt, dass hier keiner was zu suchen hat und die Polizisten haben mich dafür gesorgt. Ich hatte mich darauf verlassen. Oder nicht? So, und ich hatte natürlich mit meinen Vergiftungen zu tun und konnte da nicht gucken. So, also standen diese Penner einfach weiter im Bad und haben doof getan, haben gedacht, dass ich da einen Unfall, wenn der Lüfter aus ist. Aber zum Glück war das ganze Zeug schon raus. Ja. Weil ich es natürlich aus meinen Körperöffnungen abgeführt habe. Das Gift. Weil das ist ja eine Reaktion des Körpers, bloß schnell raus. Ja. Und über die Demütigen, das hören Sie ja gerade wieder. Weil dann kommen wieder die Erinnerungen, ne? Wie sie dann alle rumstehen und zugucken. Das ist unglaublich. Und dann möchte ich nochmal sagen, man hat da nur einfach eiskalt eingebrochen an dem Tag. Sofort habe ich gesagt, dass ich sehr krank bin und man möchte am anderen Tag kommen. Ne? Nichts anderes. Man hat da keine Rücksicht drauf genommen. Man wollte ja dann kommen. Immer wenn wir diese heftigen Reaktionen haben, muss man an uns ran. Das will man doch. So, das lassen wir uns natürlich nicht gefallen. So, und das sage ich auch nochmal vor Mannschaftsgericht. Hier wartet man nur ab. So, wir werden auch bitten, dass Sie die ganzen Videos sich da angucken. Dann hier wartet man nur ab, bis es kälter wird, damit wir noch mehr einatmen und damit man wieder an uns rankommt. So, man klopft wieder regelmäßig sehr kräftig an die Tür draußen am Tag und nachts. Ne? Nehme ich an. Ne? Also, ich bin dadurch nachts wach geworden. Warum soll man es nicht am Tag machen? Wir haben ja Kopfhörer auf, wir hören das nicht. Ne? Und das ist hier so laut durch den Lüfter, wir hören das nicht. Trotzdem versucht man es, hören wir das, dann laufen wir hin und machen vielleicht auf, nichts anderes. So, man hört damit auf, ne? Man hört einfach damit auf. Und man hört auch auf, späterhin mit allen Zeugen uns irgendwas unterzuwuchten, ne? Und hier wieder irgendeinen laufenden Briefkasten vorzutäuschen oder so. Das ist selbstverständlich nicht, weil selbstverständlich fälschen sie weiter, selbstverständlich sollen wir nur sehen, was wir sehen sollen, selbstverständlich betrügt man weiter. Warum soll man denn damit aufhören?